السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich weiter über die Gefährten berichten. Eine gewisse Zeit konnte ich nicht darüber berichten, über die Gefährten von Badr. Hazrat Qadada bin Nu'man Ansari ist der erste Gefährte. Er gehörte dem Stamm der Ansar Banu Zafar an. Sein Vater hieß Nu'man bin Zaid. Seine Mutter hieß Unessa bint Qais. Seine Kunia war Abu Umar und Abu Amr und Abu Abdullah. Hazrat Qatada war der Bruder mütterlicherseits von Abu Abdullah. Er hatte die Ehre, an der Beit Uqba mit 70 weiteren Gefährten teilzunehmen. In einer weiteren Überlieferung von Alama ibn Ishaq heißt es: Bei den Teilnehmern der Beit Uqba, der Gefährten der Ansar, ist sein Name nicht vorhanden. Hazrat Qatada war ein Bogenschütze, der von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ausgewählt wurde, und er hat in der Schlacht von Badr und allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten teilgenommen. In der Schlacht von Uhud traf ein Pfeil das Auge von Abu Qatada und er verletzte sich schwer. Er ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Prophet Allahs, mich hat ein Pfeil getroffen und ich liebe meine Frau sehr, und wenn sie mein Auge so sieht, wird sie vielleicht mich nicht mehr lieben und sich von mir entfernen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihn selbst behandelt und nahm den Augapfel, der herausgekommen war, und sprach Gebete, und daraufhin wurde sein Auge wieder geheilt und er konnte wieder sehen nach einer gewissen Zeit. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er eine gewisse Heilungsmethode angewandt hat. In einer Überlieferung heißt es, dass dem heiligen Propheten eine Waffe gegeben wurde. Und der heilige Prophet hat diese Waffe Abu Qatada gegeben und er sagt, diese wurde mir gegeben. Ich habe mit dieser Waffe, mit diesem Bogen Pfeile geworfen
Nichtsdestotrotz war ich in der Nähe des heiligen Propheten. Ich stand vor ihm. Wenn ein Pfeil auf dem heiligen Propheten geschossen wurde, habe ich mich davor gestellt mit dem Schutzschild, damit ich auch als Schutzschild dienen kann. In dem Moment hatte ich keinen Pfeil, den ich schießen konnte. In diesem Moment traf mich ein Pfeil im Auge und der Augapfel kam heraus und ich erlitt große Schmerzen. Ich hielt mein Auge in meiner Hand und er sagt, dass ich in dieser Situation zum heiligen Propheten gegangen bin und er war in der Nähe des heiligen Propheten und als der heilige Prophet ihn sah und in seiner Hand den Augapfel, dann kamen Tränen aus seinen Augen und er sagte, O Allah, Qatada hat durch sein Gesicht das Gesicht des heiligen Propheten geschützt. Mögest du Qatada noch schöner machen und seine Augen noch weiter verstärken und schärfen. Und es heißt, dass er geheilt wurde und noch besser sehen konnte. Und in dieser Überlieferung ist nicht erwähnt, dass er gesagt hat, die Begebenheit über seine Frau berichtet hat. Es scheint, dass einige Überlieferer dies erwähnt haben. Und in dieser Überlieferung, die ich gerade erwähnt habe, ist davon keine Rede. Kurzum, er wurde verletzt und der heilige Prophet hat ihn geheilt. Und sein Auge, und er konnte noch besser sehen mit seinem Auge als zuvor. Dadurch wurde Hazrat Qatada als Dhul Nan bekannt, der mit den Augen. Er hatte die Ehre, an der Schlacht von Badr und allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten teilzunehmen. Hazrat Qatada ist im Alter von 65 Jahren, am 23. Jahr nach der Hijra, verstorben. Hazrat Umar Anhu hat sein Namaz-e-Janaza geleitet und sein Bruder Sayyid Khudri und ein weiterer Bruder waren in dieser Zeit anwesend. Ein Enkel, Asim bin Amr, Alama ibn Ishaq hat sehr viele Überlieferungen von ihm berichtet. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Bogen, eine Waffe erhalten hat, ein Pfeil bekommen hat und es hatte einen bestimmten Namen. Hazrat Qatada bin Roman Anhu sagt, dass ein Stamm aus den Ansar Abu Ubarak genannt wurde und diese hatten 3 Brüder, Bushair und Mubashir. Einer von diesen war ein Heuchler, der nun namentlich ein Muslim war, aber durch seine Poesie gegen den heiligen Propheten und gegen die Gefährten aufhetzte. Die Verse seines Gedichtes, die der heilige Prophet und die Gefährten, als diese Verse hörten,
waren sie der Meinung, dass er diese Verse geschrieben hat. Nun, viele Menschen waren in dieser Zeit sehr arm, da viele nicht arbeiteten. Das heißt, in Medina bestand das Essen aus Dann und Hefe. Wenn Mehl gebracht wurde, kaufte ein Vermögender davon, aber die Kinder und viele andere Kinder haben nur Datteln zu essen gehabt. Ein Mann kaufte einmal Weizenmehl und hortete es. Räuber überfielen ihn und den Ort, wo er diese Essen gehortet hatte, und nahmen es mit. Und er sagte, am nächsten Tag, meine Ration, meine Lebensmittel wurden gestohlen. Ich habe versucht herauszufinden, wer es war. Uns wurde gesagt, dass Banu Uberk diese hierher gekommen sind und Feuer gezündet haben und versuchen, dein gestohlenes Essen zu kochen. Wir denken, dass sie es sind. Einige sagten, der Dieb ist Labid bin Sahal. Sie erwähnten einen anderen Namen. Aber es wurde gesagt, Labid ist ein sehr aufrichtiger Mensch. Als er dies hörte, als Labid diesen Vorwurf hörte, ergriff er seine Waffe und sagte, du denkst, ich bin ein Dieb. Er war sehr wütend. Ich bin kein Dieb und niemals würde ich etwas derartiges tun. Und die Menschen, die es sahen, sagten, nein, wir glauben dir, du bist kein Dieb. Die meisten gingen davon aus, dass Banu Uberk diesen Diebstahl begangen haben. Es wurde ihm hingewiesen, der dem heiligen Propheten davon berichten solle. Und er ging zum heiligen Propheten und sagte, aus meinem Hause hat jemand Unrecht begangen und die Waffen und die Ration, Lebensmittel wurden gestohlen und wir möchten, dass unsere Waffen zurückgegeben werden und Lebensmittel brauchen wir nicht. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich werde mich beratschlagen und dann eine Entscheidung treffen. Als dieser Sachverhalt zu Banu Uberk gelangte, haben sie einen Menschen, der Usail bin Urwa, gerufen und mit ihm davon gesprochen. Und sie kamen zu einem Entschluss, dass sie zum heiligen Propheten gehen und zu ihm sagen, O Prophet Allahs, Qatada bin Noman und sein Onkel sie verdächtigen uns ohne Grund des Diebstahls. Und Qatada sah, dass er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen ist. Und der heilige Prophet sagte zu ihm, du hast die Anschuldigung erhoben von Menschen, die aus einem Hause stammen, die aus einem guten Hause stammen und Muslime sind. Und du hast kein Beweis für deine Anschuldigung. Und Hazrat Qatada ist zurückgegangen
Er hat nichts dazu gesagt und er dachte sich, dass er selbst von seinem Vermögen etwas abgegeben hätte, aber er niemals dem heiligen Propheten davon berichtet hätte. Er hätte niemals den heiligen Propheten davon berichten, auch wenn sein Vermögen gestohlen worden wäre, weil dies einen Schmerz verursacht hat, der größer war. Hazrat Qatada sagte seinem Onkel die Antwort, die der heilige Prophet gegeben hatte, und er antwortete, nur Allah kann uns dabei helfen. Und dieses Gespräch war nicht lange beendet worden, als ein Vers des heiligen Koran herabgesandt wurde. Nämlich, wir haben dieses Buch mit absoluter Wahrheit gesandt und du sollst, damit du eine Entscheidung treffen kannst und sei nicht und werde nicht zu denjenigen, der hoffärtig ist und diskutiert. Und damit sind die Banu Uqayd gemeint. Und es heißt weiter, dass man Reue von Allah erflehen soll. Und in Allah Kana Ghafur Rahima, wahrlich Allah ist der Verzeihende, der Barmherzige. Allah sagt weiter im Koran, die Übersetzung des Verses lautet, diskutiere nicht mit den Menschen, die nicht vertrauensvoll sind und nicht integer sind. Allah liebt nicht diese Menschen. Sie versuchen etwas zu verstecken, aber Allah weiß und kennt alle Dinge. Und sie sprechen in der Dunkelheit, in der Nacht, Dinge, die Allah nicht gefallen. Ihr seid diejenigen, die in der Welt über diese Menschen diskutiert. Wer wird am jüngsten Tag über diese Menschen sprechen und ihr Unterstützer sein? Jeder, der eine böse Tat tut und dann bereut, Allah ist derjenige, der sich barmherzig zeigt und verzeihend ist. Des Weiteren heißt es, derjenige, der eine üble Tat tut, er wird die Konsequenzen tragen. Wer eine Sünde begeht und jemand anderen dafür beschuldigt, er hat eine große Sünde begangen, eine große Anschuldigung erhoben. Dies ist ein Zeichen auf Banu Ubarak, die gesagt haben, dass der Diebstahl von Labid bin Sal getätigt wurde. Weiter heißt es im Heiligen Koran,
Und wenn die Segnungen Allahs nicht wären, dann, denn eine Gemeinschaft hatte beschlossen, einen Plan beschlossen, dich vom Wege abzukehren, aber sie werden nicht in der Lage sein, dies zu tun. Allah hat dir dieses Buch herabgesandt und dir gelehrt. Und diese Menschen haben, die üblen Pläne beschlossen haben, diese geheimen Pläne sind von falscher Natur und diese werden nicht Erfolg haben. Nur nach einer gewissen Zeit erkannte man, dass diese herabgesandt wurden aufgrund dieses Vorfalles. Banu Ubarak, die davon erfuhren und erkannten, dass diese Verse über sie herabgesandt worden waren, gaben den Diebstahl zu und brachten die Waffen zurück. Hazrat Qatada sagt, dass mein Onkel alt war und vor dem Islam hatte er eine Augenschwäche erlitten. Und ich dachte, er hatte einen eher etwas schwachen Glauben. Sein Glaube ist nicht stark. Als die Waffen nun zurückgebracht wurden und als ich diese Waffen meinen Onkel gab, sagte er, O mein Neffe, diese Waffen werde ich als Sadqa auf dem Wege Allahs opfern. Dadurch habe ich erfahren, sagt Hazrat Qatada, dass der Glaube meines Onkels sehr stark war. Als diese Verse des Heiligen Korans hinabgesandt wurden, trat ein Bruder aus den Reihen der Banu Ubarak aus dem Islam aus und wurde zu einem Ungläubigen, der auch als Heuchler zuvor erkannt wurde. Daraufhin heißt es im Heiligen Koran, diejenigen, die gegen den heiligen Propheten ankämpfen, obwohl sie die Rechtsleitung erfahren haben und Unrecht begehen, dann werden wir sein Herz in diese Richtung drehen, wir werden ihn in die Hölle werfen und dieser Mensch wird bestraft werden. Als dieser Mensch sich vom Islam abwandte und zu einem anderen Ungläubigen ging und bei ihm Unterkunft suchte, er hatte Unterkunft bei Sulafa gefunden. Und als diese Person die Verse, die Gedichtverse von ihm hörte, nahm sie das Gepäck und warf es nach draußen und wollte ihn nicht mehr bei sich haben. Abu Sayyid Khudri berichtet, dass Hazrat Qatada bin Nu'man eine ganze Nacht die Surah Al-Ikhlas rezitiert hat. Als dies vor dem heiligen Propheten erwähnt wurde, sagte er,
bei Gott, dass die Surah Al-Ikhlas 2/3 des Glaubens ist. Denn die Einheit Gottes ist hier beschrieben worden. Abu Salma berichtet, dass Abu Huraira uns ein Hadith des heiligen Propheten überlieferte, dass er sagte, am Freitag kommt eine solche Stunde und in dieser Stunde, dieser Zeit, wenn ein Muslim betet und zu Gott bittet, um eine gewisse Sache bittet, wird Allah ihm diese gewähren. Und Hazrat Abu Huraira sagte, dass diese Zeit, diese Stunde eine sehr kleine ist. Nun, als Hazrat Abu Huraira verstarb, sagte Qatada, dass er zu Hazrat Abu Said Khudri gehen wollte, um zu erfahren, welche Zeit es am Freitag ist. Er ging zu ihm und er sah, dass er etwas an seinem Hause getan hat und gewisse Stöcke gerichtet hat. Und er fragte, was tun Sie? Und er sagte, dies sind Stöcke, die der heilige Prophet auch benutzt hat. Er hat unter anderem, als Spucke an der Moschee gefunden wurde und zu sehen war, mit diesem Stock entfernt hat und gesagt hat, dass man, wenn man in der Moschee ist, nur sich spucken solle. Und in dieser Überlieferung ist es, dass man rechts oder links spucken soll. Es wurde deshalb gesagt, weil es die Erde sandig war und man konnte diese Stelle bedecken. In einer anderen Überlieferung heißt es später dann auch, dass man mit seinem Tuch die Nase und den Mund putzen soll. Und dann in dieser neuen Zeit haben wir nun Tücher und Taschentücher. Dies heißt nicht, dass man, wenn man in die Moschee geht und Teppich worden ist, dass man vor sich spucken darf. Auch in der Zeit des heiligen Propheten wurde erwähnt, dass mit einem Tuch, mit einem Umhang, man sich säubern soll. Der Überlieferer sagt, dass in dieser Nacht es sehr stark geregnet hat und als der heilige Prophet für das Isha-Gebet nach draußen gegangen ist, blitzte es und er sah Hazrat Qatada und er sagte zu ihm, was tust du hier in dieser Zeit? Und er sagte, aufgrund des Regens und des Gewitters dachte ich, dass sehr wenige Leute für das Gebet kommen werden und deshalb dachte ich, dass ich früher erscheine. Und der heilige Prophet sagte, wenn du gebetet hast, dann bleibe sitzen, bis ich nicht fertig bin und zu dir komme. Und als der heilige Prophet sein Gebet verrichtet hatte, ging zu ihm und gab ihm einen Stock und sagte zu ihm, dieser Gegenstand wird vor dir und hinter dir Licht gewähren. Und wenn du in der Dunkelheit irgendwo hingehst oder einen Schatten siehst, tippe mit diesem Stock erstmal alles ab. Es kann sein, dass der Teufel in der Nähe ist und Hazrat Qatada sagt, ich habe dies immer so getan.
Und seitdem wurden auch sehr viele Gehstöcke benutzt bei den Gefährten. Nun, die Überlieferung, die begonnen wurde, dass er Hazrat Sayyid Khudri gesehen hatte, dass er mit Gehstöcken hantierte. Er sagt, wir kommen nun zurück zu dieser Frage. Er fragte ihn, dass eine Stunde, eine Zeit am Freitag erscheint. Wissen Sie, wann diese Stunde, wann diese Zeit erlangt werden kann am Freitag, und damit die Gebete erfüllt werden? Und Hazrat Sayyid Khudri sagt, ich habe danach gefragt und der heilige Prophet antwortete, mir wurde von Gott diese Zeit offenbart, aber diese wurde aufgrund eines Ereignisses vergessen. Und als er dies hörte, ja, Musnad bin Hanbal erwähnt eine Überlieferung. Hier gibt es einige Überlieferungen über die Stunde oder über die Zeit, in der Gebete erfüllt werden, Tag des Freitags. Es heißt, dass erstens bekannt ist, dass diese Stunde am Freitag erscheint und zweitens, dass diese erst am Ende des Tages zu finden ist, und in einer dritten Überlieferung heißt es, dass diese Stunde nach dem Asr-Gebet zu finden ist. Es heißt in einer Überlieferung, dass der heilige Prophet über den Freitag sprach und er sagte, es gibt eine Stunde, es gibt eine Zeit. Wenn ein Muslim diese Stunde, diese Zeit im Gebet bringt und Allah um etwas bittet, wird Allah ihm dies gewähren. Und er zeigte mit seinem Finger, dass diese Zeit sehr knapp ist. In einer Überlieferung von Sahih Muslim hat Burda überliefert, dass Hazrat Abdullah bin Umar zu mir sagte, hast du deinen Vater über die Stunde über den Freitag gehört, die er dem Propheten nachgefragt hat? Und er sagte, ja, ich habe dem heiligen Propheten gehört, dass er sagte, dass diese Stunde mit dem Sitzen des Imams und vor dem Beginn des Gebetes erlangt werden kann. Es heißt weiter in einer Überlieferung, dass es eine Stunde gibt am Freitag, dass, wenn ein Muslim diese Stunde erlangt und erfährt und in dieser betet, werden seine Gebete erfüllt werden. Dies ist eine sehr kurze Zeit. Ich fragte, in der Überlieferung heißt es, wann genau am Tag kann man diese Zeit finden? Der Prophet antwortete, am Ende des Tages nach dem Asr-Gebet. Und der Gläubige fragte, ist es nicht eine Zeit des Gebetes? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wieso nicht? Wenn ein gläubiger Mensch sich nach dem Gebet sich setzt und Allahs gedenkt bis zum nächsten Gebet, so ist er im Zustand des Gebetes und diese Zeit kann hierbei erlangt werden. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass eine Zeit am Freitag zu finden ist, dass wenn ein Muslim diese erlangt und betet, dass Allah dieses Gebet in Erfüllung gehen lässt, und diese Zeit wird als die Zeit bekannt gegeben, als die nach dem Asr-Gebet erlangt werden kann. Des Weiteren sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass diese Zeit am Ende des Tages erscheint. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu hat darüber geschrieben und er sagte, Freitag und der Monat Ramadan haben eine Gemeinsamkeit.
Der Freitag ist der Tag, an dem die Gebete erfüllt werden, und auch der Monat Ramadan ist ein Monat, in dem Gebete erfüllt werden. Der heilige Prophet sagte, wenn ein Mensch am Freitag in die Moschee geht, Gottes gedenkt, auf den Imam wartet, das Gebet in Gemeinschaft verrichtet, dem Imam hört, lauscht, konzentriert lauscht, dem werden unzählige Segnungen zuteil, und es gibt auch eine solche Stunde am Freitag, dass, wenn der Gläubige in dieser Zeit betet, Gebete erfüllt werden. Und Hazrat Abu Huraira hat diese in einer Überlieferung als den Tag als Freitag gekennzeichnet. Und diese Stunde, diese Zeit ist sehr kurz. Hazrat Muslim Maud sagt, durch das göttliche Gesetz müssen wir diese Überlieferung interpretieren. Hierbei werden nur die Gebete erfüllt, die der Praxis Allahs, nicht im Gegensatz der Praxis Allahs sind, sondern der Praxis Allahs entsprechen. Es werden nicht andere unnötige, falsche Gebete erfüllt werden. Diese Zeit ist die des Asan, nach dem Asan des Freitagsgebetes. Wenn man die Zeit betrachtet des Freitagsgebetes, nach dem Asan bis zum Gebet, ist es eine Zeit von einer halben Stunde oder einer Dreiviertelstunde. Oder 90 Minuten, wenn die Rede und das Gebet mit eingeschlossen sind. Hierbei kommt eine Zeit, in der die Gebete erfüllt werden können, aber der Mensch kann nicht wissen, ob es die erste Minute ist oder die letzte Minute oder es in der Zeit zu finden ist. Also Muslim Maud sagt, nun, diese Zeit muss in diesen maximal 90 Minuten gefunden werden, und ein Gläubiger muss 90 Minuten lang durchgehend beten, und dies kann nicht jeder gläubige Mensch machen. Also Muslim Maud sagt, manche können nicht 5 Minuten konzentriert beten. Nun, man kommt zum Gebet und man schaut rechts und links, und ich habe einige Menschen gesehen, die das Sunnah-Gebet verrichten und dass ihre Augen nach rechts und links wandern. Das Sunnah-Gebet dauert etwa 2,5 Minuten. Und auch hier schauen sie nach rechts, nach links, nach oben. Wenn man die Konzentration es nicht schafft, für 2 Minuten sich zu konzentrieren, dann ist es keine einfache Sache zu erwähnen, dass man 90 Minuten vollkommen konzentriert Gottes gedenkt. Und dies ist ein sehr schweres Unterfangen. Und dafür müssen sehr große Anstrengungen unternommen werden. Und man kann nicht sagen, ich habe gebetet und das sollte jetzt erfüllt werden. Der Mensch kann nicht wissen, wann diese Zeit erscheint und wann diese Gebete erfüllt werden. Er sollte so sein, dass der Gläubige von der ersten Minute bis zur letzten Minute des Freitagsgebetes betet und Gottes gedenkt. Und wie Hazrat Muslim Maud sagte, es ist keine einfache Sache. Um die Segnungen des Freitags zu erlangen, müssen sehr große Anstrengungen unternommen werden. Der zweite Gefährte ist Hazrat Abdullah bin Masun. Er gehörte dem Stamm Banu Jama der Quraysh an. Seine Mutter hieß Khuzayla bint Ambas. Bin Masun und Khazama bin Masun waren seine Brüder. Und Hazrat Umar anhu war ihr Onkel. Yazid bin Roman sagt, dass Abdullah bin Masun und Qudama bin Masun
dass diese beiden den Islam vor Dar-e Arqam den Islam angenommen haben, bevor er zum Zentrum des Islam erklärt worden ist. Sie gehörten zu denjenigen, die nach Abyssinien ausgewandert sind. Als sie erfuhren, dass die Quraysh den Islam angenommen haben, kamen sie zurück. Hierbei habe ich diesen Vorfall, die Ereignisse bei der Auswanderung von Abyssinien bereits in mehreren Freitagsansprachen erwähnt. Und als die Verfolgungen, Folterungen so stark wurden, sagte der heilige Prophet, dass man nach Abyssinien auswandern solle, weil der Herrscher von Abyssinien, dem heutigen Äthiopien, sehr gerecht ist. In dieser Zeit herrschte dort eine sehr stark christliche Regierung und der Herrscher, der König hieß Najashi. Kurzum, im 5. Jahr Rajab, nach dem 5. Jahr Nabwi, im Monat Rajab, die ersten Gefährten nach Abyssinien ausgewandert. Als sie auswanderten, gingen sie nach Süden. Als sie nach Sheba, einem Ort namens Sheba, ankamen, war eine Segnung Allahs zu erkennen, indem sie ein Schiff vorfanden. Dieses Schiff war auf dem Weg nach Abyssinien. Sie konnten auf diesem Schiff die Meerenge überqueren und in Abyssinien leben. Aber wie einige Überlieferer beschrieben haben und Historiker, sind sie nach einer gewissen Zeit wieder zurückgekehrt. Denn ein Gerücht erlangte Abyssinien, dass die gesamten Quraysh den Islam angenommen haben und Mekka islamisch geworden ist. Voller Freude kamen sie zurück nach Mekka. Und als sie Mekka erreichten, erkannten sie doch, dass diese Nachricht falsch war. Einige sind auf dem Weg zurückgekehrt, aber einige andere haben den Schutz von einigen Mekkanern genommen. Aber nicht alle konnten dies tun, denn die Verfolgungen und die Folterungen der Mekkaner wuchsen stetig. Daraufhin sagte der heilige Prophet, dass man auswandern solle. Und viele Muslime wanderten im Geheimen aus. So sehr, dass 100 Personen nach Abyssinien auswanderten. Unter denen waren 18 Frauen. Dies war die zweite Auswanderung nach Abyssinien. Es heißt, dass Abdullah bin Masun nach der ersten Auswanderung von Abyssinien zurückgekehrt ist, aber es ist nicht bekannt, dass er auch bei der zweiten Auswanderung anwesend war. Nun, er ist dann nach Medina ausgewandert. Der heilige Prophet schloss seine Brüderschaft mit Hazrat Sahal. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass seine Brüderschaft mit Hazrat Utbah geschlossen wurde. Hazrat Abdullah bin Masun er ist mit seinen drei Brüdern mit seinen drei Brüdern an der Schlacht von Badr teilgenommen. Er hat außer der Schlacht von Badr auch an allen anderen Schlachten und Kriegen an der Seite des heiligen Propheten gekämpft. In der Reihe von Hazrat Usman
im Alter von 60 Jahren, im 30. Jahr nach der Hijra, ist er verstorben. Möge Allah die Ränge der Gefährten stets erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر